Willkommen im Tutorial Nummer 2. Hier zeige ich euch jetzt ganz kurz, ganz schnell, wie ich die Songs auf die Decks lade und wie man sie zum Spielen bekommt. Viel Spaß! Yes, also wie im ersten Tutorial beschrieben, ist jetzt Serato DJ Intro geöffnet und ich habe meinen Controller, den kleinen, mit USB oder via USB mit dem Laptop verbunden. In Setup habe ich ja Show iTunes Library gemacht, somit zeigt es mir hier meine ganzen Ordner an. Und jetzt gehe ich im 2017er Ordner einfach auf zwei Songs. Hier Swaller und lade den mit dem Load-Button hier oben auf. Upsa, das ist der Load links. So, und jetzt, wenn ich auf die Play-Taste drücke, passiert noch gar nichts. Logischerweise, ganz wichtig, der Trim-Fader muss oben sein. Dann muss der Channel-Fader oben sein. Und dann kann ich auch, wenn ich drauf drücke, beziehungsweise Master-Level noch, dann haben wir alle drei. Dann kommt was. Und das gleiche in Deck 2. Also nochmal von vorne. Ich wähle einen Song an hier in meiner Library und nehme jetzt in dem Fall, was passt? Tuesday. Tuesday hätte ich gerne auf Deck 2. Also lade ich mit dem rechten Load-Button hier oben Tuesday in Deck 2. So, jetzt überprüfe ich, ist Trim oben, ist Master oben und ist der Channel Fader oben und schon kann ich den Song abspielen. So, ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Das war auch schon Tutorial Nummer 2. Im Tutorial Nummer 3 geht es dann im nächsten Schritt weiter. Wenn es euch Spaß gemacht hat, wenn es euch gefallen hat, bitte Daumen nach oben, liked, teilt, stellt Fragen. Ich beantworte jede Frage immer gerne. Viel Spaß beim Üben.